Gute Morge, wir spielen heute das neue Ark mit Gratis-Wochenende. Jetzt schauen wir mal, wie das funktioniert. Also, Cervix, das bist du. Einhalten für Optionen. Hast du schon einen Stamm gemacht? Mach doch du Stamm. Mensch, Mensch Level. Einladen zu Stamm von Mensch. Ah, ja, aber kein Name. Haben die jetzt einladen? Ich glaube, ich habe jetzt angenommen. Ja. Bist jetzt du in meinem Stamm? Ja, wir Und sollten jetzt im Stamm sein. Also, jetzt sind wir da ja neue Level, verfügbare Punkte. Machen wir Gesundheit durch, ein bisschen Ausdauer, ein bisschen Gewicht. Hä? Schon fertig. Also, und jetzt? Jetzt musst du mir halt erklären, wie das Ding funktioniert. Jetzt gehen wir mal an einen Felsen holen. Oh, das leckt jetzt das gekreucht und fleuchtet Tier rum. Wir müssen jetzt auch ein bisschen Holz haben und Spitzhacken. Das ist auch gleich wie beim anderen Ark, oder? Ich glaub mal schon. Du, mein Charakter nimmt Schaden da. Das ist normal, wenn man Holz abbaut. Oh, mein Herzli raselt. Ah, ich habe Knochen gebrochen. Was, wegen ein bisschen Holz habe ich Knochen gebrochen. Und jetzt? Kann ich schon etwas herstellen? Vielleicht. Oh, nee. Nein, du Ja. brauchst zuerst noch Steine. Steine sammelst du am Anfang einfach am Boden. Du musst am Boden entlang laufen und E drücken. Kannst du das schon? Machst du das jetzt? Dafür braucht man nichts Besonderes, deswegen kann man es Ah, eigentlich ich bin schon am ganz Anfang. blutig. Nein, ja, mein Rücken ist blutig. Oh! Ah, Dodo! Level 32. Tun wir das essen? Ich würde essen, aber ich würde erstmal eine Waffe herstellen. Also irgendwie eine Spitzhacke oder eine Axt. Also spitzige Axt. Hä, Baum ist gefallen. Wo? Da. Hast du das jetzt umgemacht? Ja. Also, kann ich jetzt stehen? Ah, es ist ja verschwunden. Oh, ich habe Beere. Ah, Beere. Ja, Also du musst jetzt Kämpe. nicht bei den Büschen entlang Steine, sondern hier am Strand. Schau, hier gibt's ja sehr viele Steine. Spitzhacke. Am Strand. Crafting. Dann kannst du hier langlaufen und E drücken, dann kriegst du ein paar Steine. Wieso kann ich kein Dings machen da? Keine Spitzke hacken. Muss ich es zuerst erforschen? Fällt dir. Ja. Okay, ich habe keine Ahnung. Ich weiß nicht, was mir fehlt. Ich glaube, ich habe alles. Wie machen wir denn? Keine Ahnung. Machst du Spitzhacke da? Du bist Spitzhacke da. Du bist schon Level 7. Wieso bist du schon Level 7? Ich bin doch noch Level auch nicht. Habe ich schon Level? Du bist Level 5. Ah, ich bin nicht nutzlos. Du wärst schon nicht nutzlos. Also kannst du schon spitzige Hacken machen jetzt? Ich habe schon eine. Was, du hast schon eine? Und dann, wieso habe ich keine? Hast du genug Stroh, hast du genug Stein, hast du genug Holz? Ich könnte sie, ja. Wie hast du jetzt die gemacht? Wollen wir das mal erklären? Also du musst auf Herstellen. Inventar, oder? Also beim Inventar kannst du dann auf Herstellen gehen und dann kannst du dort... Ah, Herstellung. Ah. Spitzhacke und alles andere, was du schon Rechtsklick freigeschaltet hast, für weitere bauen. Einmal herstellen. Ah. Ah, das wäre sicher beim anderen Ark auch so gewesen, oder? Ach man, oh. Ist es echt gut, wenn ich Gewicht aufbaue? Gewicht leveln. Was hast du jetzt so da gemacht? Hast du das auch kaputt gemacht? Oder umgebracht. Aber ich kann ihn irgendwie nicht abbauen. Der ist tot. Jetzt. Jetzt hast du einfach einen Tod umgebracht. Ja. Bauen wir jetzt eine Basis oder was machen wir? Was macht man da eigentlich? Ein bisschen in der Gegend Also rumschauen? überleben. Ja, also nicht ins Wasser. Das habe ich gestern gelernt beim anderen Ark. Wasser, tot. Wasser gleich Piranhas, Piranhas gleich tot, richtig. Ja, irgend so Mucke. Achtung, Mucke, tot. Achtung, da so Dino, tot. Achtung, einfach gäng tot. Wieso habe ich jetzt keine Spitzhacke? Wo ist meine Spitzhacke her? Ist sie noch im Inventar und noch nicht in deinem vorderen Inventar? Ich habe eine hergestellt. Wie nehme ich jetzt die drei? Gestern habe ich das so nicht die Schnellstartliste reinnehmen. Du musst es einfach im Inventar mit Inventar. Linksklick draufdrücken und sie dann runterziehen. Ah, ja. Korrekt. Und wie hast du jetzt da so eine? Das ist jetzt eine Spitzhacke, die ich habe. Eine Steinaxt. Ah, da brauche ich Feuerstein für das Ding. Aha, das heisst, ich muss jetzt gleich Campen abbretschen, für dass ich Feuerstein bekomme. Also ich glaube, im Wasser sind keine Piranhas. Ich habe jetzt zumindest keine Piranhas im Wasser gesehen. Der Unterschied an diesem Ark und dem anderen Ark ist eigentlich gar nicht mal so gross. Mir dünkt aber, das Ark soll ja besser aussehen, weil es Unreal Engine 5 hat. Aber mir dünkt das andere sieht fast besser aus. Das hier sieht so ein bisschen comichaft aus. Ja, also das ist schon eher comichaft. Ja, gefällt mir jetzt nicht so gut, wie das gestern da Herstellung, hast du gesehen. Jetzt kann ich. Also ich finde, es sieht sehr schön aus. Es hat ein paar Sachen, die schöner aussehen als im normalen. Also Grafik jetzt nicht, aber Einmal herstellen. Also da sind so extra Steine, die im normalen, das ist ja eigentlich auch das Normale, wo im Ark Survival Evolved wie kann ich lernen, nicht so Steinhax 3 sind. ein Dingsbums. Ah, ich muss das erlernen. Ja, du musst es noch lernen. Noch nicht gemacht. Ah, Lagerfeuer kann ich ja lernen. Wie viele Ah, ich Punkte dachte, du habe ich hättest es noch? schon erlernt. Nein, ich habe keine Ahnung, wie das geht. Auch Was habe ich jetzt Kleider muss ich ja. machen? Desert Chili. Keine Ahnung, was ist das? Outlaw. You must own Ark Popstall. Ah, das sollte ich mal nicht. Was kann ich noch machen? Lehm, Strohfisch. Ah, Standfackel. Ah, das ist auch cool, eine Standfackel. Die müssen wir mal erlernen. Kochtopf. Brauchen wir einen Knochtopf? Knochentopf. Ein Kochtopf? Das brauchen wir nicht. Ja, du musst ja gewisse Sachen lernen. Du musst Lagerfeuer haben, dass das kannst. Ah, Kochtopf, hast du gesehen? Jetzt habe ich es gerade gelernt. Mist. Okay. Jetzt sollte ich können so eine Dings, so eine Bänke machen, oder? Erste, jetzt habe ich es auch gelernt. So eine einmal, ah, mir fehlt Stroh. Okay. Jetzt habe ich schon wieder etwas herausgefunden. Mir fehlt irgendwelcher Stroh. Wo finde ich Stroh? Hallo, Mensch. Stroh, da musst du Bäume abbauen. Also ich muss Bäume abbauen für Stroh. Mit was muss ich das abbauen? Spielt das eine Rolle? Ja, jetzt einfach da Also ich die glaube einfach Stehaxt da. Hände. Ah, mal, warte, das macht Stroh da. Wenn ich da drauf rumpickle, kommt Stroh. Ah, Baum fällt. Ui. Der Baum ist um, der Baum ist um. Ist das gut? Du Mensch, wo bist du eigentlich? Mensch, Mensch. Ah, hinter Also mir. Baumfeld ist Ah, gut gut. weg, der Baum geht nicht weg. Ja, also jetzt Herstellung hast du gesehen. Und jetzt kann ich einmal herstellen. Was ist das denn hier? Bauplan, Stammstruktur. Und jetzt nehme ich das und ziehe das gerade hier an. Das geht. Direkt. Gut, also. Jetzt bin ich voll parat. Also was müssen wir jetzt machen? Was ist das Nächste? Müssen wir da mal irgend so ein Viech gehen killen da? Ja, es Brauchen ist wir eigentlich Essen? recht gut, Müssen weil wir mal würden Essen holen und mal schon unsere ersten Fundament Ah, warte, jetzt, bauen. wenn ich Dings habe, wenn ich Spitzhacke habe, dann nimmt er nicht mehr Ständchen so auf, dann tut er nicht sammeln, der die Hände voll. Davor hat es ein Dodo. Dodo ist Essen, oder? Dodo ist Essen, ja. Achtung, Dodo, du bist Essen. Entschuldigung, Dodo, du bist Essen. Wieso kann ich es denn nicht fertig kaputt hacken? Du kannst schon, aber irgendwie ist hier das Abbauen hier, das ist ja, nicht das Gesundeste. Man muss das gut treffen irgendwie, aber wie ist gut zu treffen für die Leute hier? Ja, aber das Spiel ist ja völlig verpackt. Du musst mal schauen, da, wie das Viech da, das läuft durch den Boden. Ah, das ist auch nicht so toll, hä? Hast du jetzt getroffen? Jetzt hast du mein Jetzt Essen habe ich genommen. getroffen. Ja. Also mein Es ist eh noch Hungerbalken. nicht gekocht. Und nicht gekocht, gleich nicht gesund. Nicht gesund, Oh. gleich sterben. Bäh. Also was machen wir jetzt? Machen wir jetzt einen Kochtopf? Nein, Kochtopf, da kann man nicht so eigentlich. Da tut man eigentlich Farbe machen im Kochtopf. Wir brauchen ein Lagerfeuer. Ein Aber Lagerfeuer kann für das ich. Lagerfeuer brauchen wir, glaube ich, zuerst ein Fundamentbödeli. Und wie machen wir Fundamentbödeli? Das ist wieder so Zeug, das musst du wieder erforschen. Hä? Ich kann gleich ein Fundamentbödeli machen, Einfaches zumindest schon. Bettzelt. Kleines Bett, Bogen. Bogen ist auch cool. Bogen wollt ihr erforschen. Ja, Steinpfeil wollt ihr Wo auch wollen wir denn erforschen. unser Häuschen aufbauen? Was ist das da hier? Ich kann das alles nicht erforschen, ist alles ausgegrauen. Das fehlt mir dann. Irgendetwas fehlt. Muss man zuerst ein Zelt machen? Einfaches Bett. Ein Pinsel. Was ist denn ein Also, wo Maler? wollen wir eigentlich unser Häuschen aufbauen? Das ist eigentlich gleich. Irgendwo eine Strohdecke. Fundament aus Stroh. Und Ja, ich habe zuerst jetzt schon das Fundament aus Stroh gebastelt. Strohmauer Ich und kann das jetzt Tür. platzieren. Dann haben wir unser erstes Hausbödeli. Also, ich kann mir dir mal helfen, wenn ich das irgendwie herausfinde. Aber wo wollen wir das Haus herbauen? Ja, gerade hier, wo wir sind, oder? Das ist doch super, da die Insel. Ja, eigentlich ist es wirklich super hier. Okay. Da hier ein bisschen in der Nähe vom Wasser, mit Aussicht auf das Meer. Nicht allzu weit von den Bäumen entfernt. Da wir Schatten haben. Da, Fundament aus Stroh. Das hast du jetzt schon können machen. Ja. Jetzt mache ich da Da. Halt für Aufheben. Halt to show less. Irgendetwas. Und wenn ich jetzt will, das Lagerfeuer basteln, wie mache ich das? Also, du gehst wieder ins Inventar, auf Inventory. Herstellen. Herstellen. Und suchst dort das Lagerfeuer. Und du musst halt auch noch genug Lagerfeuer. Sachen dafür haben. 3 von 2, 59 von 2. 8, ja, habe ich genug. Gut, Lagerfeuer. Ausgewählt. Und jetzt? Jetzt musst du das Lagerfeuer einfach halt herstellen und dann platzieren. Ah, einmal herstellen. Und jetzt, wo ist es her? Also in deinem Inventar ist es jetzt. Inventar. Aha. Wo ziehe ich es jetzt? Wie ziehe ich es jetzt aus dem Inventar raus? Jetzt tust du es wieder halt mit Linksklick runterziehen. In die Ah, in die Liste? Uris-Lottereien. Ah, in die Liste ziehen und dann kann ich es dort mit dem 3 platzieren, ja. Ah, so. Und jetzt, es brennt ja nicht. Ja, da ist noch kein Brennholz drin. Aha. Ja, aber dann baust du ein Lagerfeuer und dann brennt es nicht. Ja, das ist ja doof. Alles muss ich Fundament und Strom muss ich ja so bauen. Du musst mir jetzt abfackeln. Also Ja, also wenn du drauf da stehst, dann fackelst du ab, ja. Ah, ich brauche Holz. 6 und ich habe kein Holz. Das heisst, ich muss jetzt Holz sammeln. Hä? Das geht in dem Fall mit dem... Hä? Okay. Habe ich das hergestellt? Das habe ich jetzt gemacht, keine Ahnung. Also ich gehe jetzt mal Bäume fällen, das gibt Holz, oder? Und das mache ich da mit der Holz. Das gibt vor allem mehr vom anderen Zeugs. Das ist auch das falsche Werkzeug. Hey, ich tu das gäng herstellen, anstatt brauchen. Wie tue ich wechseln? Was wechseln? Ja, ich bin auf der Spitzhacke. Ich möchte aber gerne das andere brauchen. Und jedes Mal, wenn ich die Schnell-Alt-Taste drücke, für das andere brauchen, tue ich sie herstellen. Ach so. Also in deiner unteren Liste oder wie meinst Ja, in meiner unteren Liste. du? Also wenn du die Spitzhacke in Ah, der Hand hast, dann willst du nach ah, Dings, dann musst du halt einfach die Zahlen drücken. Ah ja, darum auch das Herstellen unterhergezogen, weißt du, gar nicht die Spitzhacke. Aha. Hure Vollpfosten. Ah, jetzt, das baut jetzt viel mehr Holz ab, das Ding. So, bin ich sicher schon ein bisschen überladen. Also, unser Öl, das ist das Viech. Dann mache ich jetzt mal Fundament aus Stroh. He? Also Ja, das Herstellung kannst du dann hast du als gesehen. andere Fundament aus Stroh dran tun. So, alle herstellen, 4 Stück. Ich habe 4 Stück kann ich machen. Dann muss ich wieder ins Inventory. Und dann ziehen sie wieder auch in die Liste. He? Und dann kann ich die herbasteln. So. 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 Und so. Ist eigentlich ein Lagerfeuer auf Stroh? Ist das super? Ja, da passiert nichts. Aha, wenn ich jetzt auf die Schnellwahltaste drücke, dort wo ich Stroh hatte und ich keine habe, stellt es mir her. He? Also jetzt muss ich mal wieder gehen. Ah, das ist ein Dodo. Brauchen wir noch mehr Essen? Ja, kannst du ihn eigentlich töten. Wenn ich noch mal treffen würde, den Säckel. Ich glaube, ich habe ihn. Gut. Dodo. Ja, der eine ist ein Dodo, 163 Meter. Wieso zeigst du mir den Dodo an dort hinten? Gezähmt. Wer hat jetzt einen Dodo gezähmt? Oh. Ja. Bist du ein Haustier. kleiner, bist du ein kleiner Dodo-Zähmer? Jetzt sind wir ein Dodo in unserer Familie. Ja. Du darfst ihn benennen. Nein, nein. Benennen nur du. Ah, danke. Er heisst Danke. Nein, aber meistens irgendwer darf benennen, so. Ja, du hast ihn ja gezähmt. Du bist ja hier voll der Sheriff. Oh, du hast aber viel Fundament zu erbauen. Ja, ich bin voll der Fundamentbauer. Jetzt habe ich wieder geholzt wie ein Halbwahnsinniger. Und jetzt müssen wir wieder Fundament herstellen. Ich sage dir, wir machen eine riesen Hütte. Ah ja, keine So. Fasern. Wir haben einen Dodo. Wieso Super. habe ich keine Fasern? Muss ich mit etwas anderem abbauen für Fasern? Fasern, da musst du Mit der Spitzhacke? Nein, am Boden entlang. Und bei den Büschen kannst du dann auch Fasern mit E ergattern. Ergattern. Warte, ich tu mal mit der Spitzhacke auf einem Baum rumhacken. Schau, was das gibt. Das gibt Fasern. Haha. Mit der Spitzhacke gibt's viel mehr Fasern. Da gibt's nur Fasern. Also habe ich noch ganz viele Fasern. Oh, meine Spitzhacke ist kaputt. Ah, das kann natürlich auch passieren. Dann musst du dann einfach eine neue Spitzhacke herstellen. Alle herstellen. Was? Ich hab noch... Ah, ich hab irgendwie die falschen Fasern. Ah, ich hab Stroh gemacht. Ich hab Stroh gemacht. Ich muss Fasern haben. Ah. Ah, Fasern kann ich das so ernten, wenn ich nichts in der Hand habe, Wenn ich einfach durch die Gegend durchlaufe und E spammen, oder? Ja, genau. Ich glaube, das hast du vorhin gesehen. Ja. Ah, wer zuhört, Und ganz Stroh klar kriegst du im dann mit der Vorteil. Spitzhacke bei den Bäumen. Ja, mach die Toto schauen, die du gemacht hast. Und wie heisst jetzt die Toto? Mir ist nicht besser in den Sinn gekommen, deswegen heisst er einfach Dodi. Ah, Dodi. Der Toto heisst Dodi. Ja. Das ist aber auch cool. Hallo Dodi. Also Herstellung. Ah, jetzt kann ich machen, jetzt alle herstellen 7. Also ich mache jetzt 7 Fundamente. Das ist gut. 7 Fundamente sind super. Dann können wir noch. Ah, schau Dodi. Oh, der sieht süß aus, Dodi. Ist das unser Reserveessen? Das ist unser Haustier. Aber wir haben gar kein Haus. Aber wir haben ein Tier. Wie gross ein Haus wollen wir bauen? Keine Ahnung. Schon ein grosses eigentlich, oder? Ja, schon, oder? Ah, jetzt habe ich aber keine Fundamente mehr. Müssen wir da mal Wände bauen? Ja, Wände Oh, müssen dann auch mir mal ist kommen. kalt. Ah, meine Bibe hat nichts an da. Die hat kalt. Soll ich mal Kleider machen? Helfen Kleider gegen kalt? Kleider helfen gegen kalt, ja. Und das Lagerfeuer hilft auch gegen kalt. Da kannst du einfach neben dran stellen und dann hast du nicht kalt. Nicht nur nebendran, nicht rein. He? Nicht drauf. Oder die Büsche. Geben wir die Gänge wieder von diesem Faserzeugs oder ist eigentlich mal fertig ausgefasert? Oh, Trilobit. Trilobit? Die geben dann eigentlich immer wieder Fasern. Ist Trilobit, muss ich das... Ah, jetzt weiß ich, welche du meinst. Trilobit. Die kannst du eigentlich töten, die geben gutes Zeugs. Ich glaube, da habe ich getötet. Gut, also du Trilobiter. Das kann ich jetzt wieder bauen. Habe ich das schon entwickelt? Herstellung. Was habe ich da? Das Bett. Fundament. Ich habe ja keinen Stroh mehr. Hey, jetzt fällt das wieder an. Jetzt muss ich wieder Stroh haben. Gut. Aber ich habe keine Spitzhacke mehr. Spitzhacke geht Stroh, oder? Ja, Spitzhacke Einmal geht Stroh. herstellen. So. Ja, das habe ich vorhin gelernt. Eine Spitzhacke gibt Stroh. Gut. Haben sie jetzt hergestellt? Nicht. Schon. Wo Also ist sie? sollten wir das Haus... Warte, ich muss kurz rechnen. Rechnen? Du willst rechnen? Sollten wir unser Haus ein 4×4 Haus machen? Das klingt sehr mathematisch. 4×4, das ist super. Das vier mal Wegen der vier, ich Fehlen bin ist noch genau 4 Fundamente. Und dann machen wir mal die Wände und so. Aha. Also Ich muss kann ich sogar genau 4 Fundamente herstellen. Dann mache ich das mal. Ja, ich tu mal abbauen von dem, was auch immer. Schon gleich haben wir gar keinen Wald mehr. Dann müssen wir da weiter fort gehen, Wald sammeln. Ah, das bringen wir dann schon her irgendwie. Aber werden wir dann nicht gescheiter? Also später oder irgendwann müssen wir dann auch mal Zeugs bauen, das ein bisschen stabiler ist, oder? Also jetzt hast du gesehen, ich kann noch nicht. Da muss ich hier. Oh, jetzt muss ich da Wände haben. Strohdecke, Strohmauer, das wäre das, oder? Und Strohdecke muss ich auch haben. Strohtür und Fenster muss ich mir sicher auch haben. Und was Ich ist habe ein Kiste? Geschenk für dich. Darf ich dir das geben? Was ist Kiste? Brauchen wir das auch? Kiste, da kannst du dann einfach Zeugs halt lagern in der Kiste. Also kannst du nicht in die Kiste gehen, dass du nicht musst rumschleppen musst? Ja, dann brauchen wir so eine Kiste, oder? Ah, jetzt habe ich alle meine Grämmli aufgebraucht. Was hast du mir jetzt? Nimm das hier. Was ist das? Wo ist es? Das Wo ist ist es Fleisch, hergeschossen? das ist hier unter dir eigentlich. Also ich kann einfach E drücken. Hä? Was hast du mir jetzt gegeben? Das ist Fleisch, kannst du essen. Ah, gegrilltes Fleisch. Ah, Sonst ja. verhungerst du ja. Das ist ja super. Wie ist das? Du musst nur essen, wenn er die Hungerding, Ja, das ich will das mal Hungerkeueli probieren. weit Verbrauchen. unten ist. Aber du kannst es essen mit E. Ah, mit E. Und? Ah, das war sicher lecker schmecker gewesen. Ja, und ich habe jetzt das Lagerfeuer ausgemacht, weil es ist kein Fleisch mehr drin. Und ja, Ah, du das hat hast dann einfach das Verschwendung Fleisch vom Holz. direkt reingeschossen ins Lagerfeuer. Schon. Hm? Aber du hast das Fleisch gerade ins Lagerfeuer geschossen. Ja, einfach Fleisch ins Lagerfeuer. Und was macht eigentlich Dodi? Ist der nutzlos? Oder ist das wirklich einfach so Eigentlich ist Reserveessen? der, eigentlich ist der nutzlos. Also Herstellung. Jetzt muss ich Wände machen. Strohmaultür, Struktur, Aber Strohmauer. er ist süß. Also, wie manchmal. Ich kann ich neunmal herstellen, dann machen wir doch das mal. Neunmal. Das klingt gut, neunmal. Und jetzt habe ich mehr Level wieder. Jetzt kann ich wieder irgendetwas hochleveln. 14 Stück. Wenn ich handwerkliches Geschick hochlevele, bringt das etwas? Also, ich bin mir eben gerade selber nicht so sicher, aber ich glaube, dann stellst du deine Sachen, die du willst herstellen willst, einfach schneller her. Ja, da bin ich ja voll der Handwerker von dem her. Müsste ich das schon haben, oder? Sauerstoff. Ich kann Ja. Sauerstoff verbessern. Nahrung. Ah, dass ich mehr Nahrung kann aufnehmen kann. Also Und Nahrung ist Wasser. eigentlich nicht so wichtig. Mal. Ich esse sehr gern. Gewicht, Gewicht, tun wir auch. Was, ich bin fertig. Hä? Aha, ich habe keine Punkte mehr. Gut. Also jetzt müssen wir da ins Inventory. Und jetzt habe ich irgendwo von diesen Wänden, oder? Da, Wände. Jetzt ziehe ich die auch in die Liste, oder sonst kann ich ja die nicht Okay, brauchen. ich sollte nicht mehr rumklettern irgendwo. Also kletterst du rum. Ja, und ich habe jetzt Knochenbruch. Weil ich bin vom einem Absprung gestürzt. Also du bist angekettet. Ja. Das habe ich gestern auch gemacht. Das hat sich nicht bewährt. Das musst du nicht machen. Naja, mir geht's gut. Hast du eigentlich das Fundament bauen, wie du hast wollen? Also die Ja. 4x4. Ah, ich Also habe jetzt keine müssen Wände wir an mehr. die Wand. Ich habe jetzt gerade Wände bauen. Gut. Neun Stück aus Aber Stroh. ein Dings müssen wir dann noch freilassen, eine Wand. Ja, Wegen, der kommt ja nachher noch die Türen her. Das ja, dürfen wir aber nicht vergessen. ich glaube, die Wände heissen Tür und alles. Also ich kann sein, dass du die einfach musst abändern. Aha, warte jetzt, wenn ich. Was habe ich in der Hand? Ah, irgendetwas habe ich in der Hand. Wenn ich das forttue. Ah, so. Weil das sammelt nicht, oder die. Wenn sie etwas in der Hand hat sie die Hände voll quasi. Ja, der hat sein Handphone und sammelt nichts. Ja. Ah, du bist wirklich schon weit mit der Wand. Ja, natürlich. Ich bin voll der Wandbauer. Also ich bin ja der Fensterbauer. Jetzt bist du ein Wandbauer zumindest. Das habe ich von Wandbau. Jetzt muss ich mal noch Fenster machen. Also jetzt habe ich da Beere gesammelt. Die kann ich auch essen, oder Beere? Clanbeere. Ja, das kannst du schon essen, ja. Die kann man brauchen zum Färbeln, steht da. Oder essen wir das mal. Gut, und dann, was haben wir noch für Beere? Amabeere. Kann man sicher auch essen, oder? Ja, du kannst eigentlich auch jede Beere essen. Verde. Nein, ein paar da zum Beispiel Dings habe ich gestern. Also nicht Narkobeere. gerade alle. Narkobeere habe ich gestern gelernt, sollte man nicht essen. Narkobeere und Stimbeere, also eigentlich die schwarzen und die weißen nicht essen, nein. Magenbeere. Die rote Tintobeere kann man essen. Und die blaue Azulbeere kann man sicher essen. Ich esse sie mal aus. Die schwarzen und die weißen nicht essen, aber. Verdorbenes Nicht vergessen. Fleisch. Igitt. Warum habe ich verdorbenes Fleisch bei mir? Ach, dein Fleisch verdorbt auch, wenn, also Verdorbt. Oder verdorbt. verdirbt. Ja, Ich das, meine verdirbt. also mein Fleisch verdorbt. Gut. Also dein Fleisch verdirbt Nahrung ist mit der 145 von Zeit 100. halt auch. Ja, dann muss ich es aber kochen, oder? Nein, das kannst du nicht mehr kochen, aber. Nein, das Verdorbte nicht. Das Verdorbte. Aber das noch nicht Verdorbte könnte ich noch kochen, oder? Ah. Ja, aber das Gekochte verdorbt auch. Ach, Mist. Das Er Kocht. verdirbt. Nein, verdorbt. Ich bin für verdorbt. Und wie lasse ich jetzt das Feuer wieder an? Hat das Anlasser? Ja, du kannst nicht eh drücken, aber wenn nichts drin ist, dann musst du das Feuer nicht anmachen. Aha. Also. Und jetzt, wenn ich da will, das Fenster drin tue, ich als Fensterschreiner, keine Ahnung. Was muss ich jetzt machen? Mit E drücken, nehme ich es fort. Hold to show less H. Festhalten, um zu zeigen, was. Was kann ich jetzt zeigen? Ah, keine Ahnung. Ich weiß nicht, was ich da muss machen. Hallo Dodi. Müssen wir den Dodi für das auf das Feuer tun? Müssen wir ihn zuerst noch betäuben? Nein, nicht aufs Feuer tun. Ah, der könnte aber Zeug tragen, oder der Dodi? Mensch? Wo bist du eigentlich? Mensch? Mensch? Ich bin gerade etwas am Erstellen. Also etwas am Machen. Hey, cool. Gell, spannend. Sehr spannend, sehr spannend. Ich tu mal noch ein sammeln. Ah, da ist ein Dinosaurier. Dilophosaurier. Was bist du mit dem am machen? Zusammen. Wie tust du den zusammen? Der kann er etwas, der kann angreifen. Also der Dodo kann eigentlich auch angreifen. Dodo ist aber eher schwach. Und Dilophosaurus, der ist brav. Kann man den auch essen? Ich habe schon einen anderen, den essen wir dann. Aber der hier, der bleibt ganz brav. Was musst du jetzt machen mit dem, dass der so brav bleibt? Warte, bis er aufsteht nach dem Essen. Aber isst der auch, gell? Wie kommt man denn den nennen? Der ist so pink und grün. Pink und grün. Ja, da muss halt kreativ sein. Das ist ihm halt der pink-grüne da. Einer ist pink, einer ist grün. Dann baue ich jetzt etwas oder baue ich nicht? Ey, bretsche da auf dem Campo, da Kein besserer passiert Name in nichts. den Sinn kommt, wird der Dilo Dila heissen. Kann man nicht alle Steine abbauen? Man kann nicht alle Steine abbauen, es gibt auch Dekosteine. Dekoration. Die sind einfach Ah, nicht den kann ich Dekosteine. abbauen da. Was gibt jetzt das mehr? Weil Es sonst gibt könntest du nur einfach die Steine. ganze Map abbauen im Prinzip. Aber dann lässt das Werkzeug gehen gehen. Wo geht das eigentlich Camp her? Was bist du am machen? Ich versuche den blöden Dilo abzubauen. Ja, wir wollten schnell zusammen. Er hat nicht wollen essen. Er hat nicht wollen essen, jetzt schlägst du ihn einfach. Ja. Ah, das ist schon wieder... Das ist nur Deko da, he? Das ist einfach wirklich nur Deko. Du Woran lernst erkennt, Deko kennen. woran erkennt man denn, was Deko und nicht Deko? Ah, wenn es kaputt geht, ist es nicht Deko. He? Also wenn es nicht kaputt geht, dann ist es Dekoration. Und wenn es kaputt geht, dann ist es nicht Dekoration. Au! Und wenn es... Ah, meine Spitzhacke ist kaputt schon wieder. Auch meine Waage, mein Gewicht ist ganz voll. Also ich muss mal zurück und irgendetwas ablegen. Wo ist unsere Basis? Ah, beim Dodi, hä? Dodi, ich komme! Dodi! Kann man den? Der ist ja noch ein bisschen jung. Kann man den so von lange einzig lassen? Hm? Aber der Er ist Dodi jung, was? ist, der ist noch ein bisschen jung, da kann man doch nicht so von lange einzig lassen, oder? Da fliegt Ich bin irgendetwas grad fort. ganz beschäftigt. Dodi lebt noch. Da, die geht's gut. Also, jetzt müssen wir schauen. Irgendwie, ob ich noch mehr Wände machen kann. Habe ich echt Sachen für Wände? Erstellung. Strohtüren, Fenster, Struktur. Einmal herstellen. Strohdecke. Einmal herstellen. Was ist das? Kiste. Einmal herstellen. Gut, dann sind wir da hier. Einfaches Bett kann ich nicht herstellen. Inventar. Also jetzt habe ich hier eine Türe. Die knallen wir jetzt hier unten rein. Dann hier eine Kiste, die knallen wir unten rein. Dann sind wir da ein Dach. So, sehr schön. Habe ich Hunger? Nahrung, voll parat. Wassergewicht. Gewicht ist nicht gut, Gewicht ist schlecht. So, also jetzt ist 6, ist ein Dach. Machen wir hier ein Dach. So, dass der Dodo auch einen Schatten hat. He? Und dann ist 7 ist eine Kiste. Die tun wir jetzt unter das Dach neben Dodo so. Ah, kann man die noch drehen? Gut. Die Kiste ist gemacht. Jetzt habe ich noch eine Türe, Strohtür und Fenster. Wieso geht das nicht? Hast du eine Ahnung, warum ich das nicht bauen kann? Brauche ich da, was Also du brauche ich kannst da? nicht bauen. Jetzt, Strohtüren kann ich nicht bauen, Fenster. Ja, also Türen, die sind immer ein bisschen blöd verpackt. Drücken Sie zum Flippern. Hast du einen Strohtürrahmen? Du musst noch einen Türrahmen machen zuerst. Du musst auch noch einen Türrahmen haben, natürlich. Moment, ich muss schauen. Herstellung. Türrahmen, Türrahmen, Türrahmen. Türrahmen gibt's nicht, habe ich nicht. Ich habe ein Fundament, einen Schlafsack, eine Decke, eine Strohmauertür, dann eine Strohtür, ein Fenster, Strohdachtreppe, Strohfisch, Lehm, konservierendes Salz, einfaches Bett, Holzwand. Ah, jetzt kann ich Holz. Ah. Holzkäfig, Holzschild, Holzdach, Holzspitzenwand. Was machen wir jetzt? Adobe-Türen und Windows. Sieht das super. Ein Brunnen. Ein Lederhemdli. Ja, komm, wir machen mal ein Lederhemdli. Und eine Lederhose. Gut. Jetzt kann ich das Inventar, in die Herstellung. Und jetzt mache Du hast ich eine hier. Kiste hergestellt. Ja. Was Dreck. Habe ich das an? Dreck. Halt, das ist noch ein Bauplan. Ich brauche da noch. Was brauche ich da? Irgendetwas brauche ich. Es braucht relativ viel von dem Zeugs. Also meine Kleider kann ich nicht. Geht nicht. Oh, es wird langsam finster. Hallo, Mensch. Mit Dodo. Es wird finster, ja. Wieso schaust du die Arme an? Was soll das? Ich bin im Inventar gewesen, deswegen schau ich meinen Arm an. Schau hier. Dann denke ich, das Mein ist Arm ist irgendwie, halt schön spannend. das ist irgendwie im Nattel oder so. Gut, weiter. Es wird feister. Feister macht mir Angst. Wieso habe ich jetzt keine Spitzhacke mehr? Also Feiste, da ist eigentlich gesagt nichts, wo man vor Angst muss haben. Ha, siehst du, hä? Ah, jetzt habe ich wieder eine Spitzhacke. Cool. So, was habe ich jetzt wollen machen vorhin? Ah ja, stimmt. Also ich muss jetzt etwas in die Kiste tun, weil ich bin viel zu schwer. Inventar öffnen Ich halt. habe mir ein Fundament aus Holz erstellt. Kann ich jetzt einfach das aus in die Kiste ins Dings rüberziehen da? Ins Also du kannst etwas, was du willst, in die Kiste tun, dass es schneller geht, kannst du, wenn du auf, musst du die Maus auf das, was du dann in die Kiste willst, tun und dann kannst du T drücken, dann geht es schneller rüber. T. Also, das ist bei mir so eingestellt. Ich weiß nicht, ob bei dir eben auch Also in den mit, Einstellungen. mit T funktioniert super gut. Gut. Also jetzt sind wir da mal ein bisschen rohes Fleisch und ein bisschen, was ist das? Ah, Superkonsum. Und dann noch ein paar Beeren. So. Beeren. Wir tun mal Essen über das verdorbene Fleisch tun wir mal über. Gut. Was ist das? Ah, das Beig. Das kann ich nicht über tun. Mir selber. Gut, jetzt habe ich da ganz viele Sachen in die Kiste da. Ist das ein Mies? Oder kannst du Hm? das so nehmen? Das kann ich noch nehmen. Muss ich Kiste haben, ich abschließen. Hä? Also jetzt müssen wir das an Fackeln machen, auch, weil sonst sehen wir dann nichts. Oh, es ist kalt. Dann mach ich ein Feuer. Aber komm mal zum Lagerfeuer, ich wollte dir etwas präsentieren. Da, Holzboden. Hast du das ersetzt? Ja, Einfach, Holzboden. einfach so. Aber ich kann nur den Boden weg. Den Boden habe ich ja eingemacht und die restlichen Boden hast du ja recht du gemacht. Nee, warte. Die da hier habe ich noch eingemacht. Aber der Rest alles musst du dann du ersetzen zu Holz. Aha. Du kannst nur die ersetzen, die du hast gemacht hast. Ja, das ist ein bisschen blöd halt, aber Also egal. Standfackel. Ah, ich kann es nicht machen, ich habe kein Feuersteh und kein Steh. Haben das jetzt alles in die Kiste gekriegt? Muss ich schauen. Feuersteh, ja, habe ich. Also T ist gesagt. Und Steh muss ich haben. Das ist das. Ja, habe ich. Gut, gute Kiste, gute Kiste. Und jetzt Inventory, Herstellung, Standfackel. Alle herstellen, 4 Stück. Tada! So. Und hier kommt dann der Türrahmen mit der Tür rein. Und das kannst du? Nein, ich kann das nicht. Ich habe keine Tür, aber und keine Türen. Hast du eine Türrahmen und eine Tür? Nein, eine Tür habe ich, aber ohne Rahmen drum. Ah, Schau da, da ist die Tür, siehst du? Siehst du die? ich, nein, leider nicht. Also, eben. Ich hätte eine Tür, aber scheinbar habe ich keinen Rahmen. Aber ich habe auch nicht gefunden, wo der Rahmen muss Ich suche mir haben. jetzt aber auch keine Türrahmen. Ja, hier ist nur eine Tür aus Stroh. Wo habe ich jetzt die Fackeln her? Kannst du die Türen irgendwie in die Stroh rein tun, direkt? Also in die Strohwand rein? Nein, das habe ich nicht können, irgendwie. Irgendwie hat es das nicht wollen. Also ich verstehe es nicht, weil hier ist keine... Ah! Strohmauer und Tür. Du musst die Tür wirklich in die Strohmauer tun. Was? Du kannst mir ja mal kurz die Tür geben. Ich bin irgendwie am Versuchen, da die Fackel zu machen. Da. Oh, eine Fackel. Aber sie geht nicht. Da musst du noch Holz rein tun. Holz. Da Also, ist kein Holz drin, dann brennt sie halt auch nicht. und wie tue ich jetzt die Türen abwerfen? Du gehst ins Inventar oder einfach dort, wo die Tür ist und drückst O. Oh. Ja, also darum unten in der Liste die Türen. Dann drückst du halt unten auf bei der Liste dann halt. Also gehst ins Inventar und tust unten in der Ah, Liste fallen Maus lassen, drauf so. und auch. Rausgefunden. So, merci. Mein Das Herz teste ich jetzt pöpperlet. erstmal, bevor Mein ich es eben Herz dann mache. pöpperlet ganz fest, ich bin ganz rot. Ist es irgendein Warnsignal? Ist irgendetwas mit mir? Ich glaube, du erfrierst. Ah, das ist nichts Schlimmes. Hä. Dann muss ich dann mal zu dem Feuer. Also mach mal Feuer. Feuer entzünden. Abreißen, deaktivieren, aufheben, Feuer entzünden. Ah. Und Ja, jetzt, ich bin noch nicht genug warm. Vielleicht ist, so. Was, bist du echt ein Feuer gegümperlet? Ja. Es ist gesund. Ganz bestimmt. Und wie nach muss ich sie in diesem Feuer? Zu wenig nach. Du bist gestorben, steht da. Respawn, respawnen. Tun wir respawnen? Jetzt geht's mir wieder gut. Wo bin ich? Letzter Tod, 94 Meter. Ich bin gestorben. Du bist schon wieder daheim. Da liege ich ja. Was mache ich jetzt? Ah, ich weiß, wieso ich länger lebe als du noch. Nein. Ich glaube, du hättest eben am Anfang müssen, die noch ein bisschen auf Resistenz Ah, leveln. Ja, genau. Wie tue ich jetzt den looten, den da? Du gehst zu ihm her und drückst bei ihm E oder F, geht beides. Ich drücke Dann warte lang. E schnell, Körper ziehen, dann würde ich F. Inventar öffnen. Und dann kannst du das Inventar öffnen, ja. Also. Und jetzt tue ich einfach alles, was er hat, nehme ich zu mir rüber. Ja, genau. Ah. Also, jetzt ist der leer, hä? Und ich bin wieder voll. Aber ich habe gäng noch kalt. Du musst ja auf Resistenz skillen. Also jetzt habe ich mich auch geresistenzelt. Jetzt bin ich weniger kalt, glaub ich. Das ist super. Ah, das Feuer brennt noch 21 Minuten, 26 Sekunden, hä? Wieso habe ich eigentlich gesagt, außerhalb von unserem Haus, nicht kalt, aber innerhalb von unserem Haus bin ich am Erfrieren? Oh, wie lange bleibt jetzt da die Bibel liegen da? Was bleibt was? Ja, da die Bibel, da die. Da meine alte Leiche da. Ach, die kannst du abbauen, dann kriegst du Fleisch. Was? Kannibalisch? Ja, kannibalisch. So. Ich bin nicht sicher, ob das geht. Gut. Jetzt ist nur noch so ein Rucksäckchen da. Aha. Eigentlich sollte es nicht da sein. Hast du jetzt mit meinem Fenstertür irgendetwas können machen? Nein. Also jetzt muss ich mal schauen, Ich habe es versucht, aber die wenn ich hat das nicht Dach wollen. machen, dann brauche ich Stroh. Und Stroh bekomme ich, wenn ich mit der Spitzhacke auf Bäume einschlage, oder? Das gibt Stroh. Hm? Oder nicht? Also Stroh kriegst du mit Spitzhacke auf Bäume schlagen, ja. Also kann ich mal... Ich bin mal der Strohmacher. Ah, ist das meine Fackel eigentlich mal angezündet? Ich habe kein Holz gehabt, aber ich kann es schon anzünden. Ja, jetzt habe ich wieder Holz. Da, eine brennende Fackel. Oh, dann ist noch eine zweite. Ja, Da, drei habe ich eine gesetzt. zweite Drei. brennende Fackel. Ich habe drei Fackeln gesetzt. Ich sehe nur zwei. Wo ist denn die dritte? Vielleicht haben sie auch nicht gesetzt. Vielleicht bin ich einfach blind. Ah, nein, hier ist Nee. sie. Ah, hast du gefunden? Also Herstellung, Dach. Wenn wir Dach, Strohdecke. Habe ich 12 Stück kann ich herstellen, das mache ich jetzt, oder? Gut, dann komme ich wieder zu dir, ich will mal meine Fackeln schauen. Hast du das? Das Viech bei dir? Ah, du bist von einem Dingsbums geschoben, du bist im Inventar und bist von so einem Viech geschoben. Ja. Also die Fackeln geben ja voll kein Licht. Ah, jetzt nicht mehr. Jetzt bin ich draus. Wieso kann ich eigentlich nicht mehr schnell säckeln? Bin ich zu schwer? Ja, entweder bist du halt ein bisschen schwer und übergewichtet fast schon. Übergewichtet? Oder du bist halt einfach von Natur aus langsam, aber Nein, glaube ich noch nicht. nicht. Ich bin einfach auch übergewichtet. Ah, jetzt habe ich keinen Strom mehr. Glaube. Gut. Dann machen wir doch da noch das Podest. Also ein Eingangsbereich quasi, oder? So einen erhöhten Windfang. Wie auch immer. Jetzt habe ich schon wieder kalt. Muss jetzt schon wieder auf Resistenz. Muss ich mehr Resistenzen haben? Also, Resistenz. Wir halt da noch ein bisschen leveln. Gut, durchgelevelt. Was machst du so? Ich bin noch gerade ein bisschen am Überlegen, wie man die blöde Türen setzen kann. Also müssen wir so auf den 30 Gramm da, auf den, was ist das, N-Gramm-Punkten. Ja, ganz viel von diesen Käben. Wasserschlauch. Okay, ich habe nicht herausgefunden, was was. Egal. Oh, du hast ja schon voll viel Dach. Ja, Wird mal schon konservierendes gemütlich hier drin. Salz, ne, Monosatokraft, einfach immer das Kühe, das Holzschildkraft, einfach immer das Kühe, Strohdach Treppenkraften, Zündpulverkraften, Narkosemittelkraften, Mörser- und Stöpselkraft, das Zelt, das Fernrohr, ja, das ist ja lustig. Eine Trainingspuppenkraften, dann ein Pinsel, mal wollte ich nicht ein kleines Bett, Pfeilbogen haben wir schon, Holzwandtüren und Fensterrahmen, die brauchen Kraften. Holztüren. Wie viel von dem Kraftzeug habe ich noch? Ah, so. Also schlussendlich musst du einfach da einfach alles erforschen, oder? Ja, also nein, eigentlich nicht alles. Zement, Leiter. Ah, Lederhut ist noch besser als grosse Wand. Ja, da kannst du ja coole Sachen bauen, hä? Also hast du Leuchtpistole. Ah, Schiesspulver muss ich haben. Gut, habe ich. Grosse Speicherbox und Bücherregal. Ja, das craften wir auch mal. Insektenschutzmittel. Schon. Brauchen wir das? Steinwasseraufnahme. Insektenschutzmittel Wassertank. brauchen wir erstmal noch nicht, nein. Das wäre dann später für so eine Insektenhölle oder so. Ah, Angeln. Da kann man gehen angeln. Piranhas angeln. Holztisch. Metallaxt. Das klingt doch gut. Metallspitzhacke muss ich sicher haben. Ich habe eine Jacke. Ein Schmelzofen. Brauchen wir einen Schmelzofen? Ja, Schmelzofen brauchen wir. Das ist wichtig sogar. Und eine Schnärri. Betäubungspfeil, das brauchen wir sicher auch. Peitsche brauchen wir auch nicht, oder? Was brauchen wir nicht? Leinwand. Fallschirm. Fallschirm brauchen wir sicher. Fallschirm brauchen wir. Ja, okay, gehen überall an, oder? Ein Pelzhose, dass ich nicht mehr so kalt habe. Ein Pelzhut, dass ich nicht mehr so kalt habe. Ein Pelzhändchen, dass ich nicht mehr so kalt habe. Stolperdraht, Alarmanlage. Das klingt lustig. Also habe ich keine Punkte mehr. Gut, jetzt habe ich mich voll durchgelevelt. Also habe ich jetzt warm? Ich glaube, ich habe jetzt warm. Und wie hast du jetzt hier gemacht, dass du Kleider hast? Ich habe mir eine Lederkleidung erstellt. Und das habe ich im Inventar gemacht bei Herstellung. Ah, Mit aber ich Leder. habe zu wenig Leder. Ah, Leder ist sehr wichtig. Einmal herstellen. Und wie tue ich das dann anlegen? Du kannst entweder E draufdrücken oder sie in dein Feld, wo Rumpf drauf steht, Ah, von deinem überziehen. Körper ziehen. Also jetzt mal Händchen angelegt. Jetzt bin ich der voll der Sheriff da. Händchen. Oh nein, es regnet. Aber ich habe keine, ja, ich muss Leder haben. Wo bekomme ich Leder her? Leder bekommst du eigentlich gesagt von Tieren einfach. Also Dodos, Ah, wir haben da hier in unserem Dinos. Haus innen haben wir gerade einen Dodo. Nicht der Dodo. Das ist aber Dodi. Ja eben, Dodi lass ich. Dodi. Was, Ist es das ein regnet? Haustier? Ist es ein Problem für unsere Fackeln, wenn es regnet? Nee. Was machst du mit dem Petere da noch Dodon? Ich versuche das zu zähmen. Du bist voll der Zähmer, hä? Aber ich glaube, der will nicht. Das bedeutet, der könnte dein Leder werden, wenn du willst. Du machst jetzt Leder aus ihm? Nimm dein Leder. Annehmen. Hä, was? Du musst Pterodon mit Spitzhacken zerschlagen. Spitzhacke. So, ist es da hier Pterodon da? Da nicht Ja. herhacken. Das macht Fleisch und Leder. Jetzt ist er fortgehackert. Ja, jetzt hast du noch fortgehackert. Dann kann ich jetzt Herstellung. Zum Beispiel da Stoffhose, primitiv. Nein. Ich hab doch Lederhose irgendwo. Da. Ah, schau jetzt, halt dich warm. Genau. Jetzt bauen wir das. Einmal herstellen. Und dann hast du gesehen, E drückst. E drückst. E drückst. Überziehen. Leg's an. Ah, das geht nicht. Ah, bei der Herstellung bin ich. Ah, bei falschen Dings. So. Oh, jetzt hat sie ein Lederjäckli an. Gut. Lederhosen. Ah, da fehlt mir wieder Leder. Da fehlt mir auch Leder. Mir fehlt überall Leder. Gut, kann ich nicht. Aber immerhin habe ich so ein Jäckchen an. Da habe ich nicht mehr so kalt, oder? Also wir müssen mehr Das ist gut. Viecher abbauen. Hey, ich kann mich wieder bewegen. Irgendetwas ist besser jetzt. Ich glaube, du bist übergewichtet, kann es sein? Also im Spiel oder in echt? Im Spiel. Aha. Also, nein, das Gewicht im Spiel ist nur etwa halb. Das könnte sein, dass ich noch nicht voll übergewichtig bin. Im Spiel. Mensch, wo bist du jetzt eigentlich da? Ich bin auf die andere Seite von dem Mini-Flüssli für Aha. eine Paras zusammen. Aha. Das geht wieder Leder, Wegen oder? Paras sind wichtig, Paras sind gut. Da die Dings die mit den lustigen Flügeln da, sind die Bösen, nicht die anhauen. Die Die, Flugdinger? Nein, die ja. fliegen nur weg. Aber tu nicht den jetzt abledern? Am besten wäre es, wenn du dir eine Bola herstellst und dann halt Bolansch. Bolansch, super Deutsch. Polansch. Du hast vorgeflogen, du hast recht gehabt. Ich gehe mal da Ja. rein, gehe dort, wo nicht so. Ah, da ist schon wieder kalt. Weiter links gibt es dann noch übrigens so einen kleinen wie Überweg, wo du nicht musst schwimmen, wo du also auch kein Kalt bekommst wegen dem Wasser und so. Wenn jetzt der da Die hier. greifen dich an. Ah, die greifen mich an. Aber ich bin ja viel besser, hoffentlich. Ja. Sie ist bewusstlos, jetzt muss sie noch totschlagen. Sie, Ja, vielleicht auch er. Keine Ahnung. da steht Mann. Ah. Ist er jetzt tot? Ein Babypara. In freier Wildbahn. Oh je. Kann ich die haben? Tot. Okay, das ist eine Sache, die cool ist. Ah, ja, kein Dings, ja, keine Spitzhacke mehr, darum tun wir jetzt weh. He? Das heisst, ich müsste jetzt auf dem Eis wieder. Ah, ich kann keine mehr anbauen. Wenn ich mit dem Bieli drauf rumhacke, gibt es auch Leder. Gibt auch Leder, ja. Benenne, was? Wieso muss ich den benennen? Du hast deinen Parasaurier. Ah, du bist näher am Parasaurus gewesen, das bedeutet, du kannst ihn benennen. Oh, wie sagen wir denn dem? Es ist, glaube ich, das Weibli, gell? Aber du kannst ihn benennen, wie du willst. Sagen wir dem Edgar. Edgar. Paluten macht er gegen Edgars. Also das ist jetzt so einer gezähmt. Ah, der steht da voll bei mir da. Hey, Sally Edgar. Folge Mensch. Blöd. Babypara haben nicht können zusammen, aber ich habe es auf unsere Seite können. Ah, ein Para. Nein, das ist jetzt meine. Scheinbar. Was kommt Ah. jetzt da? Tut der böse? Ja, also eigentlich wären sie nicht böse, aber ich habe dem sein Kindli angegriffen. Was kommt da? Da kommt noch irgendetwas. Was ist das? Aber das ist das Kind. Ah, das willst du betäubseln. Eigentlich schon, aber es funktioniert irgendwie nicht. Es wäre eigentlich schon lange betäubt. Das sollte. Besser tut das jetzt. Du bist voll der Töter, hä? Ja, es hat mich wollen angreifen. Ja, so gemein. So. Und es ist eigentlich gratis Leder einfach. So, jetzt habe ich wieder Leder geledert. Ich nehme mal kurz den Para mit hey. Ja, mach das. Ich muss jetzt da Lederhose bauen. Also gut, wenn du irgendein Tier mit einem Babytier siehst, greif nicht das Babytier an. Die erwachsenen Tiere können dich dann auch angreifen. So, jetzt bin ich schon voll ausgeledert. Also das finde ich eine coole Sache. Nebenhand. Was kannst du Jetzt an der Nebenhand her tun? Eine Nebenhand. Ich glaube, da kann man dann Schilder her. Wenn du ein Schild hast, dann kannst du es dort her tun. Ich habe aber kein Schild. Ich auch nicht. Jetzt gibt es auch erst ab irgendeinem Level gerade im Gewähles. Ah, dann kannst du die Dings wieder überdingseln, überschreiben, hä, die. Ah, sehr spannend, sehr spannend. Ist jetzt Edgar bei Dodo? Dodi? Edgar passt nicht ins Haus rein, deswegen muss Edgar draussen stehen. Edgar passt nicht ins Haus, oh nein. Müssen wir ein grosses Haus machen für Edgar? Nein, also es müssen ja nicht alle Tiere ins Haus rein. Edgar kann ja draussen stehen. Ja, aber er steht also vor dem Eingang, das ist aber nicht gäbig. Dann kann er ihn auch noch wegnehmen. Komm hier neben das Haus. So. Jetzt hast du ihn über motiviert. Oh. Du machst Holzzüngli. Ja, mal müssen schauen, was das ist. Nahkampfschaden. Ist das gut, wenn ich da... Nein, das, ja. Also wenn man da reinläuft, dann macht's auch, schau. Der Es hat läuft auch. nicht rein. Würde ich dir empfehlen, lauf nicht rein. Und das ist eigentlich gut, weil das wehrt halt dann auch wilde Tiere ab. Ja, das ist ja super. Deswegen ist das auch gut. Wegen wilde Tierabwehrung. So. Jetzt ist langsam wieder Tag. Ah, jetzt muss ich wieder so eine Spitzhacke bauen. Ich habe keine Spitzhacke mehr. Was brauche ich für die Spitzhacke zu bauen? Muss ich schauen. Hä? Herstellung. Spitzhacke. Stroh. Ich brauche Stroh. Und Stroh bekomme ich, wenn ich Holz hacke. Ist das richtig? Stroh, dann musst du Bäume zerhacken. Mit Spitzhacke. Ja, aber das habe ich ja jetzt nicht. Wenn ich jetzt mit dem Bieri drauf haue. Dann was? Dann passiert was nicht? Dann passiert was? Dann bekomme ich dann auch Stroh. Ja, es gibt Stroh. Gut, hast Stroh. Ich kann jetzt wieder eine Spitzhacke bauen. Ha, so cool, jetzt baut er einfach wieder eine Spitzhacke. Ah, also repariert hat das ist eine Reparatur. Und so mache ich natürlich viel mehr Stroh da mit dem Bieli, hä? Also mit der Spitzhacke gibt mehr Stroh. So, jetzt wenn ich da die 6 drücke, das ist ein Strohdach. Dann baut man dann wieder ein Strohdach, wenn ich Stroh habe. Das ist ja dann cool. Ich muss ja noch ein Strohdächer machen, oder? Unser Haus ist ja noch nicht ganz dicht. Ja, das stimmt. Also, jetzt tun wir da 6, so. Machen wir das Dach. Schau mal. Was? Ah, wo? Edgar hat einen Sattel. Wieso hat Edgar einen Sattel? Ich habe ihm einen Sattel gebaut. Also Das ist eigentlich ihr, aber egal. Jetzt soll ich auf Edgar rumritteln. Jetzt kann man auf Edgar rumlaufen. Also ich bin jetzt fertig mit den Dächern. Also halt nur Stroh. Strohdach. Und die Fackeln, wie lange brennen die noch? 15 Minuten brennen die noch. Und kann der Edgar, kann der auch Zeugs tragen? Edgar, also Parasaurusse sind immer eigentlich gesagt sehr so. Also Parasaurusse sind eigentlich Dinos, wo man zum Transport benutzt. Meistens. Gut. Wenn man halt zum Anfang ist und sich direkt am Anfang schon irgendwo her Und jetzt für die da das neue Ark? Also es hat eine coole Sache, und zwar das mit diesen Babys. Wegen im anderen Ark, also im normalen, da spawnen Dinos ohne noch kleine Kindlis und so. Das finde ich ein bisschen schade, weil hier ist halt so ein Para gespawnt mit so einem kleinen Baby-Para noch dazu. Und beim anderen Ark ist es halt dann nicht so, dass das noch passiert. Im Sonstigen tut bei mir das Spiel ein bisschen rumbacken, aber sonst ist eigentlich alles gut. Und wie findest du es? Ich finde das andere fast besser. Ich. Also ich finde auch das andere besser. Das ist irgendwie so ein bisschen. Beim anderen kannst du irgendwie, ich weiß auch nicht mehr, besser, es sieht besser aus. Aber so für den ersten Eindruck habe ich das Gefühl, längt's mal, oder wie siehst du es? Ja, erster Eindruck ist wirklich gut eigentlich. Dann wollen wir mal aufhören. Ja, ich würde schon sagen eigentlich. Okay, dann machen wir da. Also, Leute, merci vielmals für zuzuschauen. Wir spielen nie mehr weiter, glaube ich. Okay, tschüss.